Hallo liebe CT-Familien, schön, dass ihr auch diese Woche einschaltet zu unserem neuen Blog. Es gibt wie immer in regelmäßigen Abständen ein neues Lied für euch. Ich habe ganz viel Unterstützung mitgebracht, sodass wir heute das erste Mal im Chor singen. Es gibt tatsächlich zwei Stimmen im Refrain, die ihr vielleicht ein bisschen hören könnt. Es ist ein Lied, das jeder von euch kennt, mit ein bisschen anderem Text. Singt einfach direkt gerne mit und es macht richtig viel Spaß. Viel Spaß! In der Steppe, der weiten Steppe, da schläft der Löwe heute Nacht. Darum wird heute von allen Tieren ein kleines Fest gemacht. Die Giraffen tanzen mit den Affen, der Löwe schläft heute Nacht. Auch der Geier kommt heute zur Feier, es wird sehr viel gelacht. Die Hyänen findet's nicht zum Gähnen, der Löwe schläft heute Nacht. Auch das Zebra bleibt auf dem Tee, da der Mond hält still die Wacht. Die Antilopen sagen's den Kojoten, der Löwe schläft heute Nacht. Nur die Schlangen sind früh gegangen, wer hätte das gedacht. Das war das Lied, das ihr sicher alle kennt. Wir wünschen viel Spaß beim Mitzingen und bis nächste Woche. Tschüss!